So, also es sieht jetzt mal so aus. Ich habe wieder auf easy umgeschaltet. Also es könnte natürlich kommen, aber die Sonne geht auf. Sorry. Da ist eine Wand, eine Wand, eine Wand. Ich habe jetzt gerade kein Sand mehr, aber es ist da oben, Glas mehr, aber es da oben ist am Sand schmelzen. Ja, dort werde ich wahrscheinlich auch noch Stege hermachen. Das geht noch ein bisschen zu weit raus, das ist egal. Dann mache ich da so einen Kanal, wo ich drauf rumlaufen kann. Ich weiss aber nicht, wahrscheinlich da dann noch einen. Und da noch einen. Und dann kann man halt einfach so da drüber laufen. Zieht so die Mobs an. Zieht sie immer noch an. Ich weiss nicht, ob es lange der Platz. Vielleicht mache ich das dann auch noch grösser gegen vorne und whatever. Und wenn ich dann da vorne laufe, da gibt es auch so einen. Wenn ich dann da vorne laufe, sollte irgendwo unten dran das Loch kommen mit diesen Kakteen. Oder ich mache gerade drei von diesen Löchern, einen unter dem, einen unter dem und einen unter dem. Es ist nicht abgezählt, es ist nicht symmetrisch, ist mir jetzt da auch egal, weil es nur ein Monsterfallen ist. Ja, so sieht es aus. Jetzt machen wir da mal rasch den Rand und dann geht das eigentlich ziemlich tiefig. Ui, Lag. So. Bist du lieb? Sonst verbrenne ich. Okay, bist lieb. So. Creepies machen mir ein bisschen Angst, aber es sollte eigentlich nichts passieren. Vor allem auch da dann, es sollte eigentlich hoch genug sein. Das einzige Problem, das ich jetzt noch habe, ist wahrscheinlich, dass mir das Material ausgeht. Erstens das. Und zweitens Kakteen. Ich brauche unbedingt noch Kakteen. So. Gut, dann füllen wir das aus. Ich mache das immer so. Haben das sicher auch schon beobachtet. Ah, das ist natürlich der Nachteil, wenn man es so macht, aber ja, wie komme ich jetzt zu? Nee, egal. Das ist der Nachteil, allerdings habe ich gleich noch das Gefühl, es geht immer noch schneller als so andere Techniken. Die habe ich mit einem Kollegen zusammen entwickelt, beim Kathedralenbau, beim 100x100 Plattform bauen. Wir sind dort sinnlos am Zeug, am Säulen bauen gsi, bis wir dann so in der Hälfte gemerkt haben, so, hey, eigentlich könnte man ja von da oben so machen und ja, wir haben es dann herausgefunden, dass es so einfach am schnellsten geht. Dort sind wir natürlich auch extrem weit runtergefallen, aber ui. Aber das ist dann auch egal gewesen, weil es ist immer noch schneller gewesen als alles andere. Ja, creepy, willst du gerade Fallen testen? Muss dich enttäuschen, sie ist noch nicht fertig. Geht natürlich auch besser, wenn man nicht so viel tut labern. Ich habe einfach gemerkt, egal welches Game, wenn man muss reden, kann man sich nicht konzentrieren oder nur halb so fest. Wir sind ja keine Frauen da, die Multitasking funktionell sind, leider. Hä? Auf jeden Fall muss man sich so immens auf beides konzentrieren. Ich habe mich Kopfweh nach dem Aufnehmen, wenn es nur ein Stündchen ist. So. Und wenn man das so macht, dann wird man immer längere Wege. Man muss also weniger umdrehen. Und zuerst, wo wir das erste Mal haben wir es so gemacht. Ah, Lag. Nicht fail. Ich fail ja viel, aber das war jetzt keiner gewesen. Das erste Mal haben wir es so gemacht, haben eine Linie gemacht, sind alles zurückgerannt. Und dann haben wir wieder eine neue Linie gemacht, bis ich dann mal auf die Idee gekommen bin, hey, wir können uns einfach umdrehen und so retour gehen. Ey, wir sind uns so blöd vorgekommen, weil wir das nicht vorher gemerkt haben. Aber was willst du machen, wenn du voll im Baufieber rein bist? Und da denkst du einfach amigs nicht dran, vor allem wenn es auch irgendwie Samstag oder Sonntag am Morgen um 4 Uhr ist und so. Und ja, ist dann noch schwierig, zum können klar ein bisschen etwas denken. Tatsache, hä? Ja, jetzt gehen wir dann wahrscheinlich den Stein aus. Ich glaube, ich habe noch ein bisschen was. Ja, ein bisschen was habe ich noch. Fehler. Aber egal. Jetzt So, und da sind wir schon am Rand, das heisst, die Wege werden jetzt dann wieder kürzer. Das gefällt mir nicht, wenn ich da so Fehler mache. Ach, ich mache jetzt den Weg einfach mal so fertig. Niet. Ja, ich bin kein Russe, aber ich weiss nicht, wieso dass ich das sage. Ich bin ein Vollblut-Schweizer. Da geboren und aufgewachsen. Froh drum, nicht stolz. Ich bin so einer, wo... Sorry, man kann nicht sagen, ich bin stolz, dass ich ein Schweizer bin, weil was habe ich dafür geleistet? Rein gar nichts. Ich habe einfach Glück gehabt. Also bin ich froh, ein Schweizer zu sein, mehr nicht. Es ist schön, da zu leben. Wir haben ein gutes Land und einen starken Franken im Moment. Das ist doch die Härte, aber jetzt... Es könnte hinten rausgehen, es könnte grauenhaft hinten rausgehen im Moment. Das ist urkritisch. Ah, stimmt gar nicht, die Wege werden noch nicht kürzer. Erst wenn ich an dem Ecken ankomme, werden die Wege dann kürzer. Aber da haben wir ja bald, hä? So. Dann sollte eigentlich... Es lange wahrscheinlich genau nicht, aber eigentlich sollte dann das Glas mal fertig sein. Dann kann ich ja zuerst noch das Glas reinmachen. Ja, das war ein grober Fail gewesen. Normal. Na gut, definiert mal normal in der heutigen Welt. Also ich bin's nicht. Stolz drauf. So. Ja, wenn ich voll gut in Form bin, dann geht's wirklich so, aber für das müssen wir können konzentrieren. Also ich probier's nochmal für euch, aber wahrscheinlich gehe ich runter, weil ich das schon länger nicht gemacht habe. Und also, pst. Ah, ja, genau, das ist halt der Nachteil dann. Aber wer will da pingelig sein? Hm? Wenn man es wirklich im Griff hat, geht das so schnell zum eine Platte ziehen. Also, ist eine gute Technik. Ja, Seitenschritt hätte es nicht gebraucht. Ich habe Angst gehabt, dass ich wieder runtergehe. So. Und das Kritische ist auch, wenn man wenig Stein hat, auf einmal geht man runter, weil man einfach nicht mehr drücken kann und dann in das Loch hineingeht. Ja. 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 Ah, grauenhaft interessant. Grauenhaft interessant. Ja, es sieht schon mal recht gut dunkel aus. He? Das wird doch mein Monsterhaus. Ja, ich habe gern Monsterhäuser. Ja. Ja, lässig. Ja, so geil. Spritzt mir ins Gesicht. Kennt ihr den? Das ist ein Schweizer Pornosynchron... Hoi? Schweizer Pornosynchronisator und das ist so der Hammer. Müsst ihr mal schauen, kann man einfach eingeben, ist eigentlich für alle sichtbar auf YouTube. Komm, nicht auf Glatze hauen. Ja. Yeah. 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 So. Nein, von Anfang an wieder ein Fail. Ja, man muss eben auch mal richtig reinkommen in das... Ja, System. Ja, System kannst du nicht sagen, aber in die... Ja, Technik ist auch ein bisschen übertrieben, aber halt in den Ablauf so. Das Klick, Klick, Lauf, Klick, Lauf, Klick, Laufen, Klick, Laufen. Yeah. Yeah. Okay. Ja, die spawnen natürlich schon da. Also ich schalte wiederum auf Peaceful, einfach... Sorry, das kann ich gerade im Moment echt nicht brauchen von euch. Von euch Creepy Creepers. Ich will jetzt auch nicht gerade unbedingt sterben, bei einer Monsterfalle bauen. Also ich meine, wie ironisch ist das? Ja. Ja, lässig. Das habe ich gern, so etwas. So gern. Braucht man halt noch mal ein bisschen Erde. Ja, ich muss sowieso mal noch Stein holen unten dann. Die baue ich gerade aus meinem Bahnhof ab, dann kann ich dort die Halle vergrössern. Die Steine, die ich jetzt übrigens verbaut habe, sind auch von dort, wo ich mal Lust hatte, einfach zum da ein bisschen minen, bin ich dort runter und alles mit diesen Steinen machen. Also zuerst habe ich rundum alles mit diesen Steinen machen. Da ist mir in den Sinn gekommen, ja, eigentlich bin ich ja extrem blöd, weil ich sowieso noch muss die Erde wegnehmen und dann habe ich ja so. Ah, da hat mir noch das Glas weggesprengt, der Siech. Muss ich noch die Erde wegnehmen und dann habe ich sowieso viel Erde, also warum nicht gerade Erdemauern machen? Es stresst ja eh niemand, weil wir eh nur da sind zum Monster töten. Oder töten lassen. Das ist ein besserer Ausdruck. So, perfekt für die Linie noch. Dann hole ich rasch mein Gläschen. Ja, es sieht schon langsam easy aus. Ich sollte da mal ein bisschen wieder weiter anbauen. Und ja, wie ihr seht, habe ich da selber noch einen Baum gepflanzt und dann da mit den Blättern ein bisschen oben weitergebaut, dass es einfach noch ein bisschen aussieht, als ob das Haus würde auf dem Baum stehen. Weil so schwebende Sachen habe ich eigentlich nicht gern. Sam! Was soll ich wählen? Ja, Glas, Glas, Glas. Ich bin das da gerade am Bröteln. Ja, sehr schön, alles fertig. Es sind gerade 4 Stacks gewesen. Perfekt, hä? Ja, das brauche ich vielleicht noch. Ah, da habe ich noch 64 Dirts. Ja, Dirt. Dirt, Dirt. Ja, Scheissdreck. Egal. Mich nervt die Falltüre da, weil sie genau vor der Kiste ist. Das sieht ur unschön aus, aber hey, ich hab gesagt, aber. Aber ich baue jetzt nicht nochmal alles um und setze dort unten noch einen neuen Stamm, nur dass es wieder schön aussieht. Also, bin ich zu faul, sorry. Hure zu faul für das. So, schön dunkel haben wir's da, hä? Ich muss halt rasch Fackeln setzen, das mache ich dann nachher alles wieder weg natürlich, dass die Monster auch genug kommen. Aber ja, wir wollen ja etwas sehen beim Bauen, hä? Das muss jetzt einfach sein. So. Zack. Und das da, die Linie ist einfach noch so Sicherheit, weil ihr kennt mich ja, ihr wisst, wie viel ich so Zeug runtergehe und es muss nicht sein, hä? So, jetzt schauen. Gut, das stimmt. Dort hätte ich einfach noch ein bisschen eins mehr sollen wegnehmen nachher. Mache ich dann noch. Kann da runterfallen? Nein. So. Da kommt dann da drauf, auf jedes zweite kommt auch noch ein Glas. Soll ich jetzt 3 machen? Ja, ich glaube, ich mache da 3. Hüppe da, eben Symmetrie, kacke ich doch drauf. Das ist mir scheißegal. Es ist eine Monsterfalle und sie muss den Zweck erfüllen und ja, fertig. Fertig und. Gut. Schön. Das nehme ich weg, dass die Viecher unten dran nicht stört. Aha, das habe ich jetzt zwar auch nicht geschaut. Okay, sie kommen genau durch. Perfekt. Das hat mich jetzt grauenhaft angeschissen. Nochmal alles Glas wegnehmen. Ja, wobei ich hätte wahrscheinlich